Lieber Zuschauer, so sieht der Drahtverhau an meinem Drucker im Moment aus. Da soll ich doch etwas Ordnung schaffen. Aber zuerst muss ich wieder einmal etwas reparieren. An der rechten Z-Achse stehen eine Zylinderschraube am Rahmen und eine kleine Schraube als Halterung für die Kugellagerbuchse des Riemenspanners zu weit vor und behindern sich so, dass sich die Y-Achse dort festhängt. Ich werde einen neuen Riemenspanner drucken müssen. Bis dahin habe ich die Rahmenschraube durch eine Senkkopfschraube ersetzt und die kleine Halteschraube am Spanner entfernt. Nun ist nichts mehr im Weg und die Achse läuft hoch und runter. Aber jetzt geht's an den Drahtverhau. Mit Kabelbindern und dem Spiralkabelschlauch habe ich versucht, etwas Ordnung zu schaffen. Ich denke, man kann es noch besser machen. Aber da der Drucker ja wohl noch etwas modifiziert wird, sollte es für jetzt genügen. Es fehlt noch die endgültige Kalibrierung des Druckbettes. Dazu fahre ich erst noch einmal die Achsen in Mittelstellung, die Z-Achse etwa 11 cm hoch. Mit einem Messstäbchen, in meinem Fall 11,5 cm, überprüfe ich dann die genaue Höheneinstellung der X-Achse am Motorschaft. Dabei reguliere ich die genaue Höhe mit kleinen Drehungen an der Spindel. Achtung, die Motoren sollten dazu entsperrt sein. Das ganze System wird dann in die Home-Position gefahren. Eine Einstellschraube an der linken Seite regelt über den Endschalter der Z-Achse die Höhe der Düse über dem Druckbett. Die Höhe sollte etwa bei 1 mm liegen. Nun kommt beim ersten Mal die bekannte Papiermethode zum Einsatz. Ein Stück eines Druckerbogens wird unter die Düse gelegt und dann mit den Flügelschrauben am Druckbett so lange reguliert, bis das Papier sich nur noch mit einem leichten Kratzen bewegen lässt. Das muss man an allen 4 Ecken des Bettes ausführen. Und da mahne ich zur Vorsicht an der rechten, hinteren Ecke. Der wenig geschützte Netzteilanschluss liegt da ganz in der Nähe. Diese Prozedur muss man nun ein paar Mal wiederholen, bis eine zufriedenstellende Einstellung gefunden ist. Der Drucker ist nun justiert und der erste Druck steht in der Warteschlange. Das wird nun aber noch etwas dauern, bis mein Holzklasse-Drucker endgültig fertig ist. Der Original-Extruder macht mir da einen Strich durch die Rechnung und will nicht richtig arbeiten. Aber davon in einem weiteren Video. Vielen Dank fürs Ansehen. Und wenn Ihnen mein Video gefallen hat, geben Sie mir doch einen Daumen hoch. Ich freue mich auch über jeden Kommentar. Aber am besten ist es, Sie abonnieren einfach meinen Kanal. Schönen Dank und Salü aus dem Saarland.